Yo Elias, Jo, hi. wir brauchen einen Witz für den Anfang des Vlogs. Kannst du uns was geben? Ein Witz. Ja. Alle Kinder spielen Ritter, außer Gerd, in ihm steckt ein Schwert oder so. Auf jeden Fall nicht so. Chillen wir kein Problem, dann komm ich vorbei. Ich komm nicht allein, denn ich hab Stoff. Wir müssen umziehen. Das ist nicht das, was mich traurig macht. Was mich traurig macht, ist, dass ich meinen Garten dadurch verliere. Ich hatte immer so eine schöne Zeit mit denen. Wir haben so viel erlebt. Das Gemüsebeet. Das Baumhaus. Die Lagerfeuerstelle. Der Holzhaufen. Es war alles einfach. Ja, das wollte ich sagen. Du darfst jetzt nicht mehr Ja und Nein sagen, okay? Darf jetzt nie wieder Ja und Nein sagen. Ja, jetzt hast du schon gesagt. Aber ich kann sie auch sagen, ab jetzt. Okay, ab jetzt. Okay, ich darf nicht mehr Ja und Nein sagen. Was? Ah, nein! ab jetzt. Aber du darfst es auch nicht mehr sagen. Okay. Oh, das geht ja richtig ab, yo. Das ist jetzt Blätterteig in Schokolade. Nee, Schokolade in Blätterteig. Feels dank. Guck dir das an. Das blubbert. Bitte. Schmeckt geil. Das ist besser als echte Chips. Apfelchips. Das ist mal ein Vorschlag, mit dem können wir auch. Ja. Ich beschuldige dich. Da ist nicht mehr so viel süßer Apfelgeschmack. Irgendwie der übrig. Bildschirm wurde gerade dunkel. Ich möchte gerne einen Fettbrand auslösen. Warum? Ich habe meine Forscherjacke an. Das heißt, ich muss forschen und der Wissenschaft nachgehen. An die Kinder. Nicht nachmachen. Macht's einfach nach. Scheiß drauf. Geh lieber weg danach. Im Topf brennt das. Guck mal, es wird größer, es wird größer. Was? Oh, okay. Scheiße. Was los auf? Warte, lass es lieber. Hört das auch auf zu brennen? Oh. Die Rauchbombe. Hey. Oh. Oh. Oh yes. Und dann kriegt den Rauch kaum. Das riecht wie Räucherstäbchen. Das riecht nach Pisse. In den ersten beiden Vlogs habe ich Elias eine Torte ins Gesicht gehauen, ihm einen Furz im Glas geschenkt und ihn mit Dean überrascht. Das war alles cool und schön, aber es ist langsam Zeit, das Prank-Level ein bisschen zu erhöhen. Selber gemacht. Ja, ich habe das so ein TikTok-Tutorial. Wie fandest du es? Bitte bring mir. Ey, kennst du nicht diesen Apfelsaft? So ekelhaft. Trink bitte. Trink du. Davon? Ja. Was ist das? Das ist alles völlig steril. Das war nur deine Pisse. Nein. Doch! Ich weiß, die ist im Kühlschrank so trüb geworden. Nein. Er hat nur so einen Minischluck genommen. Nein. Du erwartest, dass ich dich jetzt, wenn wir uns das nächste Mal treffen, prank. Ja. Das erwartest du. Ich werde es nicht machen. Ich werde es irgendwann machen, wenn wir uns mal sehen. Vielleicht auch erst in einem halben Jahr, aber dann wird es so übertrieben. Das ist jetzt schon eine Viertelstunde her, er ist immer noch außer sich. Es kann sein in einer Woche, es kann sein in 5 Wochen, es kann sein in 3 Monaten. Vielleicht zünde ich auch einfach dein Haus an. POV, du bist mit Elias Eckelf unterstrich im Park. Aber ich hatte gerade eine Zecke gebissen. Das habe ich verbrannt. Immer noch Sachbeschädigung, sagst du. Was ist bei ihm? Wir beschädigen Sachbeschädigung. Minus und Minus gibt Plus. Ivo für Faxen. Nee, das ist der falsche. Ich habe nicht das Wort gesagt, ich habe nee gesagt. Das darf man doch sagen, oder? Echt? Ja, okay.